Also, wer läuft die Nacht hier um die Welt herum? Da muss ich nur gerade mal bellen. Habt ihr das gehört, wie böse ich auch sein darf? Alle Menschen, die jetzt rumlaufen, sollen ins Bett gehen. Ich sitze auf meiner Blume und singe jetzt ein Lied, damit alle Sterne fröhlich sind.